Hallo zusammen und willkommen zurück zu Mario Sonic bei den Olympischen Spielen Rio 2016. Jawohl, bei uns geht die Olympia immer noch weiter, obwohl die schon extrem lang vorbei ist. Also, hängen wir so nicht länger am Strand, sondern gehen direkt auf das Spielfeld. Und auf welches Spielfeld genau, das seht ihr jetzt. Wir sind da beim Fußball, genau genommen beim Fußballduell. Das haben wir ja schon mal gespielt, aber natürlich da nicht im Turnierformat. Also legen wir jetzt hier los im Turnierformat. Ich habe wieder meine drei Ladies dabei und wir spielen hier gegen das Team Stealth. Und mal schauen, was sie uns da zu bieten haben. Wir stellen da keine Taktik ein, überhaupt nicht, sondern wir fangen hier direkt an. Also Anstoß und nein, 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 geh doch her! Wow! Hey, was hat jetzt das soll? Hey, willst du mich verarschen? Willst du mich da verarschen? Willst du mich da verarschen? Da muss ich. Hey, hey, hey. Da über die Passen, jawohl. Und jetzt da, der Powerschuss ist aber nichts gewesen. Kriegen wir wieder den Ball? Nein, komm, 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 hol den Ball, hol den Ball. Jawohl, und jetzt ein Schuss. Hey, der Arsch! Bölz mich da einfach um. Und drei. Jawohl. Drei und über die Passen. Und über die Passen. Wieso passt er nicht? Egal, wir haben wieder den Ball. Wir passen noch und wir machen direkt Schuss. Nein, machen wir nicht da. Aber wir haben wieder den Ball und jetzt schiessen wir auch wieder nicht da. Und sie fangen uns den Ball und wir können schiessen und wir machen das erste Goal. Yes! Sehr wichtig. 7 Punkte. Und der Gegner hat extrem viel mehr Punkte gekriegt, weil die jedes Bonuspunkt schon hatten. Sie haben auch jetzt weiterhin 8 Bonuspunkte. Das heißt, wenn die jetzt ein Goal machen, dann können sie uns da direkt wieder einholen. Aber wir geben doch denen den Ball nicht so. Nein, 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 nein. Wir machen doch gerade das nächste Goal. Jawohl, wir machen gerade das nächste Goal. Mit Ansage und führen somit schon 21:0. Also, nichts da mit langem Warten und machen, sondern direkt weiter in der Action. Wir haben den Ball gerade wieder, wir passen da in einem riesen Tempo. Wir machen das beste, perfekteste Spiel überhaupt, das wir können machen. Und da haben wir einen umgetatscht und ich habe den Ball nicht mehr und ich kriege den Ball auch nicht mehr. Was mache ich da für Fehler? Ich habe auf jeden Fall wieder und jetzt geben wir eine riesen Bombe, aber an die Latte kriegen wir einen Nachschuss. Nein, kriegen wir nicht. Meine Güte, was tue ich denn da jetzt für einen Kommentator herlegen? Brutalste Kommentatorleistungen von mir. Zeit ist vorbei und wir gewinnen das erste Spiel. Ein Scheisser gewinnen wir das erste Spiel. Das ist erst die erste Halbzeit gewesen. Das heisst, es geht natürlich da weiter. Und ich kann da weiterhin brutalstens kombinieren. Kann ich nicht, weil die mich da einfach umhauen. Aber ich habe wieder den Ball und ich drücke einfach mal ab. Jawohl, komm. Kriegen wir wieder den Ball. Jawohl, wir kriegen wieder den Ball. Und BAM! Weiteres Goal. Und jetzt führen wir sicher schon hoch. Jawohl, wir führen mit 54, 54, 45 natürlich, 45:0. 54 wäre ein bisschen hochgegriffen gewesen, also jetzt da perfekt durch. Jesus Gott, komm, die haben noch keine Chance, die haben noch keine Chance und BAM! Nächstes Goal, ganz easy peasy, führen wir jetzt auf 50:0. Was für eine geile Kiste da, yes. Komm, hey, komm, gehen heim. Machen doch Rage Quit, machen doch einen Rage Quit da. Hey, die faulen da wie brutalste Ohren Dreckshunde, aber kein Problem für mich. Und wieder ein Schuss. Nicht da, Abpraller, auch nicht da. Komm, wechseln wir da. Und pam, umtätsch, jawohl. Wir machen wieder einen Pass retour. Und dann machen wir da einen geilen Ohr, einen weiteren Ball, aber das ist nichts gewesen. Und hey, nein, nein, hey, ich will da zu 0, ich will da zu 0 spielen. Das schaffen wir doch auch mit zu 0. Das schaffen wir doch auch mit zu 0. Und, hey, du Hund! Nachspielzeit. Wir laufen da zu 0 spielen, aber so spiele ich nicht zu 0. Aber wir haben da das Special-Ding, wo wir da können machen und Direktabnahme ist nichts. Der Gegner mit dem komischen Gewändel da hat den Ball und jetzt haben wir den Ball und ich schiesse aus der Distanz. Was wir da beim und der Ball rollt irgendwie rein, will der Goal nicht kann fangen. Und ich verschnarre mich da auf brutalstens, aber wir führen mit 73:0. Also das Spiel ist sowas von gegessen. Ich will einfach dort zu 0 halten. Komm, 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 komm. Und Zeit ist vorbei. Wir gewinnen das erste Spiel mit 73:0. Jetzt sind wir schon im Halbfinale. Und der Match dauert wieder 2 Minuten. Und unser Gegner ist Team Ines. Ach komm, hey, die putzen wir weg. Ich mit meinen drei geilen, super sexy Ladies haben wieder Anstoß. Und jetzt geben wir da. Was mache ich da? Wieso gibst du einen Pass retour? Egal, wir geben einfach wieder einen Pass für dich. Und was ist das? Jetzt kommt Ball, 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 Ball. Über die Passen. Jawohl, sehr schön. Und wieder ein Pass. Nein, nicht Pass. Hey, was mache ich da? Ich verzettle mich da brutalstens. Aber jetzt habe ich wieder den Ball und jetzt passen wir zu meinem Spieler rüber. Und wir laufen durch und wir können jetzt Goal schießen. Können wir einen Nachschuss machen? Nein, können wir auch nicht. Was macht der Gegner da für einen Fehler? Er macht einen riesen Bock und wir geben Pass und wir machen das erste Goal. Jawohl, 15:0 führen wir gerade nach dem ersten Goal. Was für eine Kiste, aber da wird überdruckt, sonst geht das alles viel zu lange. Wir werden ja in der Action bleiben und ich bin da komplett im Fluss drin. Ich weiß gar nicht, was ich immer da rede. Auf jeden Fall haben wir wieder den Ball uns zurückerobert. So, kommen, meine Ladies, kommen, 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 kommen. Da über die Passen. Hey, die foulen mich da vorne mit Superstürmer die ganze Zeit und der haut dann rein. Komm! Oh, wieso kriegen die Dinger nicht gerade, hey? Oh, was läuft da? Nein, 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 nein! Wow! Shit, komm, hol ihn! Das dämmert so richtig witzig aus. Nachspielzeit. Und jetzt haben wir den Ball doch noch wieder können kriegen, jawohl. Komm, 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 lauf durch, jawohl. Und jetzt haben wir den Ball und wir tätschen nach der rein. Nein! Okay, wow, schau das an. Die tun da wie ein Schwein mit mir. Und jetzt passen wir rüber. Und wieder zurückpassen um meinem Spieler. Und der überlupft dich und er kriegt den Ball nicht, aber wir haben den Ball wieder. Und es ist Halbzeit. Halbzeit bereits vorbei. Es ist schon wieder Anstoß. Wir sind in der zweiten Halbzeit und wir führen nur mit 15:0. Und wenn der Gegner da gerade eine Kiste macht, dann sind wir dann schon schnell hinten drin. Aber jetzt läuft das so perfekt. Schauen wir mal den Speed an, schauen wir mal den Speed an, den wir da haben. Schauen das an. Wir sind jetzt zwar ein bisschen langsamer, aber wir können da einfach ausdribbeln. Nein, können wir nicht. Und der Gegner da grätschen, aber jetzt hauen wir ihn rein. Nein, Gott, der Pfosten, Nachschuss, komm. Jawohl! Irgendwie haben wir den Ball gekriegt und jetzt führen wir mit 38:0. Meine Güte, führen wir da wieder hoch. Schon im Halbfinale kommt da, komm, hey, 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 hey. Da, schnell, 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 her, bam. Hey, tätschen den um, tätsch den um. Ja, endlich hast du ihn umtätscht. Und schöner Ball für ihn, zack, direkt Passspiel, ey, das läuft da. Und jetzt habe ich den Super Speed da. Pam, pam, pam. Was mache ich? Was mache ich? Fuck, was hätte das sollen? Was habe ich da gemacht? Das könnte ein Goal gehen gegen uns. Und oh, was für ein Glück, dass es da nur ein Lattenschuss gegeben hat. Hey, meine Güte, komm, kriegt der Ball, jawohl. Und wir passen dann über den, nein, wir passen über den Powerschuss vom Gegner. Und unser Goalie ist auf der Position gewesen und wir führen weiterhin da. Wir sind schon in der Nachspielzeit. Oh, sehr wichtig. Sehr wichtig das Ganze da. Komm, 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 komm. Laufen wir da, laufen wir da. Und zack, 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 zack. Und jetzt, nein! Kommt er noch in letzter Sekunde mit rein, der Hund. Hey, wählen wir den da an. Und jetzt grätschen wir da wieder daneben. Der Gegner kann da angreifen. Und er bringt den Powerschuss. Komm, meine Liebe. Jawohl, sie hebt's. Und wir gewinnen auch das Halbfinale. So geil! Jetzt sind wir schon im Finale! Jawohl! Und das dauert das Match 3 Minuten und unser Gegner ist Team Lucas. Wieder mit ein paar Knall durchgetreten Typen und ich wieder natürlich mit meiner geilen drei sexy Ladies. Schauen Sie noch an, die sind doch einfach nur Bömber und natürlich mit unserem zuckersüßen Schnuffelknuffel im Goal da. Einfach nur geil. Und wir haben schon wieder Anstoß. Das ist doch perfekt so, wenn wir das handhaben. Und ich mache wieder einen Fehler. Ey, wieso passt der immer retour? Und gerade für ich habe doch auf die Seite gedrückt. Egal, wir haben jetzt da den Ball. Wir können durchkommen, wir geben einen Powerschuss. Und das geht ganz knapp vorbei. Aber wir haben wieder den Ball, wir haben wieder den Ball und wir schiessen da, komm, jawohl! Oh mein Gott, ist das jetzt spannend. Wir sind hier im Finale, wir dürfen hier im Finale einfach nicht verlieren. Komm, tätscht der um, jawohl. Schöner Pass für die zu meinem Spieler und jetzt können wir da durchlaufen, jawohl, perfekt. Und jetzt hauen wir das Goal, jawohl. Und führen somit schon mit 16:0. Das Finale müssen wir einfach auch gewinnen. Wir sind so souverän gewesen bisher, also hauen wir da auch im Finale unsere brutalsten Fouls aus, unsere geilsten Goal, wo wir überhaupt noch machen können. So, perfekt durch. Oh, der Hund, das Hurenarsch-Ding. Komm, auch wir können fallen, musst gar nicht meinen, musst doch gar nicht meinen. Sagt er, oh, hey, hören drauf da mit diesen Dingen da rumschiessen. Komm, schiessen wir da auch ein bisschen um. Bam, drei Touch. Hey, oh, komm, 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 Schnüffi. Oh, das Schnüffi hat gehabt, mit unserem Schnüffi hat das gehabt, jawohl. Und wir passen da uns eigentlich sehr gefährlich da ein bisschen um. Aber egal, jetzt haben wir das Ganze da wieder. Komm, oh, nicht da, nicht da, jetzt! Was soll das? Der Siech grätscht da um. Aber jetzt haben wir wieder den Ball und ein Distanzschuss und der Goalie hebt. Ihre Schnüffelknüffel hebt doch auch. Ich finde das perfekte Name Schnüffelknüffel. Was haltet ihr von dem Namen? Sagt doch eure Meinung zu dem Namen. Ob euch Schnüffelknüffel auch gefällt oder nicht. Auf jeden Fall ist das jetzt ganz scheiße. Wenn der Goal macht, dann wäre das gar nicht gut gewesen, weil dann würden sie in Führung gehen. Was macht mein Schnüffelknüffel? Oh, komm weg mit dem Ball. Nein, nein, fuck. Jetzt haben die ja riesig viele Punkte geholt. 41:16. Das können wir doch fast nicht aufholen. Meine Güte, das wird jetzt ein schwerer Kampf im Finale. Wir sind so gut dran gewesen, so verdammt gut dran gewesen, aber wir tätschen da, ey, da ich. Nein, das regt mich jetzt gerade auf, das regt mich so auf. Wir sind doch so gut dran gewesen, wir sind so gut dran gewesen. Komm, jetzt hau da rein. Nein, das Schnüffel, Knüffel hebt da alles. Und wir kriegen den Ball nicht. So, übrig. Pass noch da. Und jetzt schießt er rein. Komm, nein. Wir gehen mit einem riesen fucking Rückstand in die zweite Halbzeit. Meine Güte, jetzt müssen wir aber Gas geben. Jetzt müssen wir richtig Gas geben. So, Anstoß, komm. Einfach richtig rein. Wir müssen da richtig Punkte sammeln. Richtig der Punkte sammeln. Oh mein Gott, oh mein Gott, oh mein Gott. Nein, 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 nein. Die faulen da richtig, die sammeln sich da Punkte und ich mehr gar nicht. Und ich komme da mit Powerschuss und mit Schnüffel, Knüffel, komm holen. Danke, Schnüffel. Danke, danke, danke. Und hey, wir müssen da hure viel Punkte holen. Jenes viel Punkte. Aber schauen das an, wie die da faulen. Das ist nicht zum Glauben, aber auch wir können faulen. Und jetzt haben wir da schon einen schönen Pass durchgegeben. Komm, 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 komm. Und pam! Nein, pam! Jawohl! Goal! Yes! Wir sind näher dran. Wir sind jetzt sehr nah dran. 2 Punkte Unterschied und wir können es also doch noch herkriegen. Einfach kein Goal mehr kassieren und selber noch schiessen und dann kriegen wir das noch her. Dann schaffen wir doch noch den Sieg. Dann schaffen wir vielleicht doch noch den Sieg. Aber wieso passt der Retour? Kniffel, Kniffel! Ja! Meine Güte. Hey, schau mal die Faulen da. Zack, passt durch. Jawohl. Und jetzt müssen wir einfach schiessen, sonst kommt der andere mir in den Weg und wir müssen jetzt unbedingt noch Goal schiessen. Wir müssen unbedingt noch Goal schiessen und jawohl, komm rein. Yes! Was für ein Traumgoal! Was für ein Traumgoal von unserer sexy Lady. Und jetzt würden wir 48:41. Wie spannend, hey, das Finale ist brutal spannend und wir können jetzt auch wieder den Ball erobern, jawohl, komm, und jetzt passen wir da über. Nein, was ist das für ein scheiß Pass gewesen? Und der Gegner kann da durchlaufen, das ist gar nicht, das will ich gar nicht, nein, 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 Schnüffel, Knüffel, Schnüffel, Knüffel, Schnüffel, Knüffel, jawohl. Oh, hey, einfach kein Goal kassieren, einfach kein Goal kassieren. Und jetzt da, komm, schön, schönes Passspiel, nein, nein, oh, danke dir, danke dir. Unser Schnüffel, Knüffel macht das gut und wir können mal mit dem Ball durchlaufen. Komm, einfach mal mit dem Ball durchlaufen. Jawohl, jawohl, jawohl. Also ein bisschen Nachspielzeit, Nachspielzeit. Und jetzt, tätsch rein, tätsch rein, nein. Oh, komm, komm, oh, nein. Nein, nein, nein. Hey, hey, wählen wir den anderen aus. Oh nein, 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 nein. Einfach umtätschen. Oh, schön, schön. Schön umtätschen. Jetzt müssen wir da ein bisschen auf Ballsicherheit gehen. Wir haben den Ball. Oh, jetzt sind wir durch. Wenn der Schuss drin ist, wenn der Schuss drin ist, dann haben wir das. Nein, der Schuss ist auch nicht drin. Meine Güte, die Nachspielzeit. Nein, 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 nein. Oh, wir haben den Ball. Zeit ist vorbei. Wir gewinnen das Finale mit einem riesen Knapp. Was für ein knappes Resultat. Wir gewinnen da mit 48:41. Was ist das für ein Finale gewesen? Meine Güte, wenn wir da das nicht für den auf dem Treppli stehen. Jawohl, wir stehen Vierte auf dem Treppli. Erster Platz. Was für ein Kampf im Finale. Was für ein Kampf. Meine Güte, also wenn euch das auch gefallen hat, dann haut den fucking Smash Like Button. Haut den fucking Smash Like Button. Ihr wisst, was ich meine. Meine Güte, was für ein Finale, was für ein Sieg von uns. Unglaublich und genauso unglaublich habe ich viel und schnell geschnarrt in dem Video. Habe ich, glaube, schon lange nicht mehr oder noch nie gemacht. Ich hoffe auf jeden Fall, ihr habt alles verstanden und euch hat das Video gefallen. Zeigt mir doch das mit einem Daumen nach oben, wenn es euch gefallen hat und ihr noch mehr wollt sehen von Mario und Sonic bei den Olympischen Spielen Rio 2016. Ich bin am Ende angekommen. Danke nochmal herzlich euch für euren Support, für alles, was ihr für mich macht. Und jetzt verabschiede ich mich noch mit einem schönen Tag, einen schönen Abend und einen schönen Morgen. Ciao! Das leckt, aber wir können da irgendwas wieder Ball doch noch behaupten mit die Baller. Komm die Baller, komm die Baller, komm die Baller, komm und macht 1:0. Yes! Obwohl es leckt und ganz komisch ist zum